Herzlich willkommen bei lichtwurzeln.de. Schön, dass Sie sich 5 Minuten Zeit nehmen und mit mir gemeinsam etwas tiefer in das Thema Lichtwurzeln einsteigen. Zunächst einmal steht die Frage im Raum, warum sollte man das tun? Zum Glück gibt es das Lichtwurzelbuch von Hartgemeier und Hartgemeier. Dort werden entsprechende physiologische Wirkungen der Lichtwurzel beschrieben und entsprechende wissenschaftliche Studien dazu benannt. Die wichtigsten Wirkungen wollen wir uns einmal anschauen. Dazu brauchen wir einen schematischen Menschen. Wir zeichnen uns einfach auf den Bildschirm. Dann sollen uns als erstes die endokrinen Drüsen beschäftigen. Hört sich gar nicht spannend an, aber wir werden gleich sehen, dass sie unser gesamten Hormonhaushalt, also unser Wohlbefinden, unsere Verdauung, unsere Aktivität, Passivität, was auch immer beeinflussen und eine ganz, ganz wichtige Rolle in unserem Leben spielen. Also, die endokrinen Drüsen oder auch Hormondrüsen oder auch innere Drüsen genannt, werden durch die Lichtwurzel angeregt. Wenn wir von oben beginnen, kommt zunächst die Zirbeldrüse, die besonders den Schlaf-Wach-Rhythmus beeinflusst. Als nächstes begegnen wir der Hirnanhangsdrüse, die Vorgänge wie Wachstum, Fortpflanzung und Stoffwechsel reguliert. Weiter kommen wir zur Schilddrüse und Nebenschilddrüse. Exemplarisch seien hier nur genannt Energiestoffwechsel, Knochenabbau, Zellwachstum. Die Thymusdrüse ist Teil des Immunsystems und besonders in unserer Jugend aktiv. Die Nebennieren gehören quasi zu unserem Nervensystem. Sie sind mitverantwortlich für den Wasserhaushalt, den Mineralstoffhaushalt, den Zuckerhaushalt in unserem Körper. Und sie produzieren so berühmte Hormone wie das Cortison und das Adrenalin. Und ich möchte noch auf einen interessanten Zusammenhang zu unserer Sprache hinweisen. Jeder kennt den Ausspruch, das geht mir an die Nieren. Wenn man sich im Körper den Platz der Nebenniere anguckt, dann stellt man fest, die sitzt oben auf den Nieren drauf, die thront da förmlich oben drauf. Und tatsächlich hatten wir schon gesagt, die sind auch für das Stresshormon Adrenalin verantwortlich und schütten das aus. Interessant ist, in der Sprache finden wir es und wir finden es aber auch in der Körperlichkeit. Die Bauchspeicheldrüse hat im erweiterten Sinne mit unserer Darmgesundheit zu tun. Neben vielen anderen Aufgaben, die sie zu erledigen hat, produziert sie Enzyme zur Aufspaltung von Fett, Eiweiß und Kohlenhydraten. Ohne diese Enzyme kann unsere Darmschleimhaut die Nahrung nicht aufnehmen und dem Körper zuführen. Ebenfalls zu den endokrinen Drüsen gehört der Eierstock und der Hoden. Neben dem Komplex der endokrinen Drüsen stärkt die Lichtwurzel auch Milz und Lunge. Wem es nicht mehr geläufig ist, die Milz erzeugt Teile der weißen Blutkörperchen und bei Kindern Teile der roten Blutkörperchen. Nach dem Blick auf die endokrinen Drüsen verwundert es auch nicht, dass die Lichtwurzel das Immunsystem stärken kann. Dass ein Antiosteoporose-Effekt nachgewiesen wurde, Klammer auf, wir denken an die Schilddrüsefunktion, Klammer zu, und dass die Lichtwurzel als verdauungsfördernd gilt, auch im Sinne von Darmgesundheit. Die Lichtwurzel fördert den Abbau ungünstiger Fette und wurde als antioxidativ und entzündungshemmend nachgewiesen. Nach anthroposophischer Auffassung ist die Lichtwurzel in der Lage, in ihrer Knolle Lichtäther zu speichern. Diese Kraft kann die Ätherkräfte, also die Lebenskräfte oder noch anders benannt die Bildekräfte, unterstützen. Bildekräfte sind das Wirkprinzip, das unseren sinnlich wahrnehmbaren physischen Leib entstehen lässt. Besinnen wir uns noch einmal auf unsere Anfangsfrage. Gibt es einen Grund, sich mit der Lichtwurzel zu beschäftigen? Sie können zum Beispiel der Lichtwurzel im inneren seelischen Erleben begegnen. Das bedarf etwas Vorübung und ist nicht ganz einfach. Das, was Sie auf der nächsten Abbildung sehen, ist nicht etwa ein Heiligenschein oder sowas ähnliches, sondern es ist der Versuch, was Menschen in ihrer Seele erlebt haben, bei der Begegnung mit dieser Pflanze in eine sinnliche Form zu bringen. Also etwas, was eigentlich sinnlich nicht da ist und an der Seele stattfindet, auf das Papier zu bringen und quasi in eine für die Augen sichtbare Sprache zu übersetzen. Bei den realen Dingen fällt uns eine Beurteilung immer viel leichter. Aber nur die wirklichen Dinge, also die mit Wirkung, die auf die Zukunft ausgerichtet sind, und die stofflichen Dinge, die realen Dinge, die aus der Vergangenheit kommen, zusammen ergeben die Wirkung einer Heilpflanze. Mit dieser Schlussbemerkung überlasse ich Sie dem Anblick des letzten Bildes, vielleicht noch 1, 2 Minuten, und wünsche Ihnen alles Gute und sage Ihnen schon jetzt auf Wiedersehen, auf Wiederhören.